werdet mich nicht mehr kontrollieren. Ich bin stärker als damals. Ja, das fühle ich. Ihr seid weit mehr als nur ein Jedi. Ich muss euch meinen Respekt zollen. Ich bin euch hierher gefolgt, damit wir ungestört sprechen können. Ihr seid nicht der Imperator, gegen den ich auf Drom und Kaas oder Siost kämpfte. Alles verändert sich. Vor allem ihr. Eure wahren Anhänger. Ihr habt ihrem Leben eine Bedeutung gegeben. Ein verlorener Soldat. Ein mechanischer Diener. Ein zweifelnder Jedi. Der gebrochene Heiler und der reuelose Verräter. Sie alle waren nützlich, als ihr nicht wusstet, wer ihr wart. Aber jetzt seid ihr vollkommen. Ich dachte, ihr kennt alle meine Geheimnisse. Da wusstet ihr nicht, dass ich mich verliebt habe. Ihr habt gegen euren Jedi-Kodex verstoßen. Beeindruckend. Liebe verwelkt, wenn sie nicht gepflegt wird. Lässt man sie zu lange alleine, sucht sich die Liebe ein neues Opfer. Wir werden wieder zusammen sein. Mit jedem Tag entgleiten sie euch mehr. Ohne einen Fixpunkt, ohne uns, wirbelt die Galaxis und alle mit ihr ins Chaos. Was geschieht mit mir? Das Einfrieren in Carbonit verlief nicht optimal. Euer Körper ist vergiftet. Er stirbt. Alte Feinde sind gekommen, um euer Leben zu nehmen. Ich habe keine Angst. Nichts davon ist real. Illusionen können töten. Wenn ihr leben wollt, müsst ihr kämpfen. Thank you.
der Jedi verbracht. Er hat euch hierher geführt. War das die Reise wert? Der Orden warnt davor, Bindungen einzugehen. Aber ich kann sie nicht sterben lassen. Wird euch nicht retten, Jedi. Sie ist eine Wiege der Korruption. Ich habe nie verstanden, wie ihr Politikern dienen konntet. Ich verteidige den Frieden und die Gerechtigkeit. Ich beschütze die Unschuldigen. Und sie verschwenden, was ihr unter großen Opfern erkämpft habt. Warum weiterhelfen? Was wollt ihr damit erreichen? Es ging nie um mich. Vielleicht sollte es so sein. In euch steckt Größe, die unbestreitbar ist. Ihr seid ein weit besserer Anführer als jeder Kanzler. Ich versuche erst gar nicht, einem Sith die Demokratie zu erklären. Ich bin kein Sith. Und Demokratie wird überbewertet. Diese Republik ist es nicht wert, gerettet zu werden, genau wie mein Imperium. Wir haben ein größeres Ziel. Wenn ihr glaubt, dass wir uns zusammenschließen würden, müsst ihr verrückt sein. Bin ich das? Ihr konntet ihre Heimat nicht beschützen. Sie werden euch nicht vergeben. Ich scheitere nur, wenn ich mich von Angst beherrschen lasse. Republik, Imperium, der ewige Thron bezwingt alles. Ihr könnt es nicht aufhalten. Rettet euch. Millionen sind tot! Wegen euch! Thank you.
Ihr seid nur euch selbst verpflichtet. Habt keine Angst. Geht zu, wie gut es sich anfühlt. Großmeisterin Satil ist das Herz des Jedi-Ordens. Ich würde sie niemals töten. Ihr weigert euch, die Wahrheit zu erkennen. So sei es. Alles stirbt. Selbst ihr. Unser Fleisch ist nicht das, was wir sind. Stimmen, Hände, Kinder. Ich brauche diese einfachen Mittel nicht mehr. Ich bin endlich wirklich frei. Eure Freiheit hat Millionen Unschuldigen das Leben gekostet. Ihr seid nicht mehr als ein Monster. Ich bin ein Teil von euch. Und zwar mehr denn je. Ich habe alles getan, was ich konnte, um euer Leben zu bewahren. Warum solltet ihr das tun? Ihr seid ein Teil von mir, den ich erhalten möchte. Macht, dann zeigt es mir. Thank you.
seid der Einzige, der es je mit meinem Überlebenswillen aufnehmen konnte. Hört auf, euch ständig mit mir zu vergleichen. Ihr könnt nicht abstreiten, dass wir einen gemeinsamen Feind haben. Alleine könnt ihr sie nicht aufhalten. Sie sind tödlich. Und was schlimmer ist, es mangelt ihnen an Disziplin. Unterschätzt sie nicht. Wir müssen zusammenarbeiten, um eine Chance zu haben, den von ihnen verursachten Schaden zu beheben. Wir müssen